Wo siehst du dich in 10 Jahren? Happy. Happy. Ich sehe mich richtig happy. Weil ich weiss, die Zukunft wird richtig geil. Wo siehst du dich in 10 Jahren? Ich möchte mal in einem Film mitspielen, der im Kino kommt. Oh. Wenn du müsstest, welche Eigenschaft an dir würdest du wegmachen? Wenn ich müsste, dann meine Unordentlichkeit. Ich bin sehr unordentlich. Das Chaos genauso wie das Wetter. An was schaffst du aktuell am meisten? Mich selber zu akzeptieren und nicht auf die Meinungen von anderen zu hören. Was brauchst du das? Die Meinung von anderen. Was fehlt dafür? Zeit. Ja, zu mich einfach akzeptieren, es geht nicht von heute auf morgen. Welche Person hat dich in deinem Leben am meisten geprägt? Mein Papi und meine Mami, meine Eltern. Einfach in den ganzen jungen Jahren, so wie sie mich aufgezogen haben, wie sie immer für mich da waren, mich in allem immer unterstützt haben. Auch wenn sie nicht so ganz dahinter gestanden sind, haben sie mich immer unterstützt. So ein älterer Teil möchte ich später auch mal sein. Auf was bist du am meisten stolz? Auf das, dass ich nie meine Lebensfreude verloren habe, egal durch welche Scheiße dass ich durchgegangen bin. Wo denkst du, bist du der krasseste Einfluss gewesen für einen anderen Menschen in deinem Leben? Ich habe einen Kollegen, der aufgrund von dem, was wir zusammen gemacht haben, aus der Drogensucht und aus der Gewalt rausgekommen ist. Und diverse Nachrichten, wo schon gesagt haben, dass ich ihnen geholfen habe, dass sie sich nicht von dem Planet verabschieden.